Dieses Video wird präsentiert von Fictionary World, deinem Anime-Figurenshop aus Deutschland. Hol dir jetzt detailverliebte Figuren von Hatsune Miku, Date Alive, Frieren und Wandering Witch. Bei Fictionary World erwarten dich schneller Versand, faire Preise und eine Riesenauswahl für echte Fans. Mit dem Code AnimeHeaven sparst du zusätzlich 5% auf deinen Einkauf. Also worauf wartest du? Greife jetzt zu! Der Start der zweiten Tales of Wedding Rings Staffel steht fest. Das Aniplex Online Fest 2025 steht vor der Türe. Die Dandadan-Macher entschuldigen sich für Urheberrechtsverletzungen sowie viele weitere interessante Themen erwarten euch heute. Mein Name ist Stefan und das hier sind die Otaku News. Lasst uns loslegen. Auf dem offiziellen Twitter-Account der Anime-Adoption von Tales of Wedding Rings wurde vor kurzem verkündet, dass die zweite Staffel am 4. Oktober in einer unzensierten Fassung im japanischen Bezahlfernsehen anläuft. Die zweite Staffel entsteht unter der Regie von Takashi Naoya im Studio Stable Entertainment. Hitomi Mieno verfasst das Drehbuch, während Saori Nakashiki das Charakterdesign erstellt. Der Opening-Song Daybreak stammt von Sisuk und der Ending-Song Any If wird von der japanischen Synchronsprecherin Akari Kito beigesteuert. Auf dem Twitter-Account der Anime-Adoption von Campfire Cooking in Another World with My Absurd Skill wurde verkündet, dass die zweite Staffel ab dem 7. Oktober im japanischen Fernsehen gezeigt wird. Die zweite Staffel entsteht unter der Regie von Kiyoshi Matsuda im Studio MAPPA. Michiko Yokote schreibt das Drehbuch, während Tsuyoshi Kuwahara und Nao Otsu das Charakterdesign erstellen. Der Opening-Song Yummy Good Day wird von der japanischen Sängerin Sent Chihiro Chichiba gesteuert, während das Musikerduo Kelmiko den Ending-Song Salt and Pepper singt. Crunchyroll bietet die 12-teilige erste Staffel mit deutscher Synchronisation sowie im Originalton mit deutschen Untertiteln auf Abruf an. Auf dem Twitter-Account der Anime-Umsetzung von May I Ask for One Final Thing wurde vor wenigen Tagen bekannt gegeben, dass diese am 3. Oktober in Japan anläuft. Die Anime-Adoption von May I Ask for One Final Thing wird unter der Leitung von Regisseur Kazuya Sakamoto im Studio Liden Films produziert. Hitomi Mieno übernimmt dabei die Serienkomposition. Crunchyroll zeigt die Anime-Umsetzung der gleichnamigen Manga-Reihe von Sora Honoki, welche auf dem originalen Light Novels von Nana Otori basiert, im Simulcast. Nach turbulenten Wochen aufgrund von möglicher Urheberrechtsverletzungen brechen die Macher des Dandadan-Anime endlich ihr Schweigen und veröffentlichen zeitgleich eine offizielle Entschuldigung. Das Statement lautet wörtlich: Wir möchten uns aufrichtig dafür entschuldigen, dass wir Ihnen durch das Lied Hunting Soul aus Dandadan Sorgen bereitet haben. Das Musikstück wurde vom gesamten Produktionsteam mit dem tiefsten Respekt und der Bewunderung für Yoshiki und der Band X-Japan geschaffen, mit dem Ziel, deren Leidenschaft im Anime zum Ausdruck zu bringen. Darüber hinaus sollte es in seiner musikalischen Darbietung mit den Szenen und der Geschichte von Dandadan übereinstimmen und die Qualität des Werkes weiter steigern. Allerdings müssen wir uns aufrichtig entschuldigen, dass wir Yoshiki und X-Japan im Vorfeld nicht ausreichend informiert haben und dadurch unnötige Besorgnis ausgelöst haben. Auch in Bezug auf die Rechte haben wir begonnen, konstruktive Gespräche und Kooperationen mit den zuständigen Stellen zu führen. Wir stehen bereits jetzt in direktem Austausch mit Yoshiki und wir betrachten dies als eine Gelegenheit, gemeinsam an kreativen Initiativen für die Zukunft zu arbeiten. Übrigens, die zweite Staffel der Anime-Adoption läuft seit dem 4. Juli bei ADN, Universe, Crunchyroll und Netflix in der japanischen Originalfassung mit deutschen Untertiteln sowie mit deutscher Synchronisation im Simulcast.
Das japanische Unternehmen Aniplex gab bekannt, dass man auch in diesem Jahr ein Aniplex Online Fest abhalten wird. Beim diesjährigen Aniplex Online Fest stehen mehr als 20 Anime-Serien und Filme im Fokus. Ergänzt wird das Programm durch Live-Auftritte namenhafter japanischer Musiker. Durch die Veranstaltung führen die Synchronsprecher Seli Amaki und Hisanori Yoshida, letztere bekannt als Haoki in D4DJ First Mix. Das Event wird am 13. September bereits zum 6. Mal ausgetragen und kann wie gewohnt kostenlos auf dem YouTube-Kanal von Aniplex verfolgt werden. Der Livestream startet um 10 Uhr europäischer Zeit dann. Zum vorläufigen Line-Up für dieses Jahr gehören Fate Strange Fake, My Dress Up Darling, Puella Magi Madoka Magica the Movie, Demon Slayer, Gnosia und viele mehr. Aniplex hat bereits bestätigt, dass im Laufe der Veranstaltung noch zusätzliche Titel und Neuigkeiten enthüllt werden. Das war unsere Otaku-News-Ausgabe für heute. Ich hoffe, sie hat euch gefallen. Wenn ja, gebt dem Ganzen doch einen Daumen nach oben, Kommentare unten in die Kommentare und ein Abo wäre ebenfalls cool. Drückt die Glocke, stellt diese manuell auf alle Benachrichtigungen, um kein Video mehr zu verpassen und somit immer top aktuell, was News, Reviews und mehr angeht. So bleiben. Checkt unbedingt den Link im angepinnten Kommentar oder in der Videobeschreibung aus. Dort könnt ihr 5% mit unserem Code AnimeHeaven bei unserem Partner Fictionary World sparen. Wenn ihr möchtet, dürft ihr uns gerne noch auf unserem Discord-Server besuchen, uns per PayPal, Patreon, einer YouTube-Mitgliedschaft oder seit neuesten auch mit einem Super Thanks unterstützen. Die Links dazu gibt es natürlich unten in der Videobeschreibung. Ansonsten teilt doch dieses Video mit euren Freunden und empfiehlt uns diesen weiter. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Bis dahin, macht's nicht gut, macht's besser. Ciao.